so oft abgestürzt. Sie war oft ganz oben, aber öfter ganz unten. Aber immer wieder schaffte es Whitney Houston, sich aus dem Dreck zu ziehen. Doch in der Nacht des 11. Februar 2012 war die Diva angekommen, am Punkt ohne Wiederkehr. Die Todesursache war Ertrinken in der Badewanne im Zusammenhang mit einer Herzerkrankung und Kokainkonsum.